Son of a bitch. Sonne am Strand. Son of a bitch. Sonne am Strand. Salut, Tony. Und, wie war dein Wochenende? Sterbenslangweilig. Keine Familie oder Freunde. Ich bin keinem Rechenschaft schuldig. 20 Jahre. Du bist noch genau der Alte. Du wirst wieder zu deiner Tochter finden. Und dafür brauchst du mich. Sie ist Tanzlehrerin in Paris. Hallo, ich bin dein Vater. Ich habe vor 20 Jahren vergessen, heimzukommen. Sie kennt dich überhaupt nicht. Du könntest in ihren Tanzkurs gehen. Habe ich einen Rumba-Kopf? Beim Rumba hat der Kopf Sendepause. Maria tanzt mit Herzblut. Zeig ihr, wie sehr du es magst. Dann habt ihr was Gemeinsames. Und ihr Name ist? Kevin. Kevin Sartou. So wie der Sänger. Und sie, Madame? Lara Fabian. Okay. In Stiefeln wird nicht getanzt. Sie hält mich für einen Idioten. Was ist das? Tanzschuhe. Socken oder raus? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ich will dich als Tanzpartner bei der Weltmeisterschaft. Sie muss die Wahrheit erfahren. Das ist lachhaft. Ich kann nicht tanzen. Man kann es lernen. Zu tanzen ist wie zu atmen. Nur du. Und ich. War das etwa ich? Ein bisschen auch ich.